Herrschaft, wo kannt ich denn meine Eier nur verstecken? Papa, brauchst deine Eier nimmer verstecken, du siehst sie eh nimmer. Ah, da bist ja. Kannst du dann schon mal bitte die Eier raushängen? Ach so, und ich hab schon gemeint. Was? Ah ja, dass ich meine Eier raushängen soll. Geh, mir haben Ostern und nicht Halloween. Wow! Sag einmal, bist du narrisch? Was ist denn? Ja, meine Eier sind total blau. Tja, du bist doch der Traditionalist, der wollt, dass ich zu Ostern die Eier farb. Ja, aber doch net meine. Ich hab grad gemeint, mir fallt alles ab. Bist du deppert? Ja, was? Wie krieg ich das jetzt wieder runter? Bla bla bla, mit warmem Wasser vorsichtig abtupfen. Das kannst jetzt aber du machen, Schneckerl, gell? Bitte, bitte. Jedes Jahr der gleiche Scheiß zu Ostern. Immer diese Rumbatzerei. Alles is voller Farb. Die Finger, das Gewand auch noch. Sag einmal, weißt du, wo die Zeitung ist? Meinst du die da? Jetzt sag bloß, das ist die von heit. Ja, Entschuldigung, dass ich nicht aufs Datum geschaut hab. Ja, und wie soll ich jetzt aufs Klo gehen? Du wirst es auch einmal ohne Zeitung schaffen. Was soll denn der ganze Zirkus da eigentlich? Den ganzen Zirkus veranstalt ich nur, weil dei Mama morgen zum Kaffeetrinken kommt. Und ich hör mir nicht wieder an, dass bei uns überhaupt nicht nach Ostern ausschaut. Ja, und jetzt bin ich schuld, dass du zwider bist, nur weil du zu blöd zum Aufräumen bist, oder was? Was bin ich? Ja, die ganze Umeinanderbatzlerei da. Gibt's denn da keine einfachere Methode nicht zum Aufräumen? Doch, die gibt's schon. Funktioniert aber nur für blaue Oar. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.